Hallo und guten Tag, liebe Zuschauer von Mankulat.com. Ihr Mankulat-Team wünscht euch ein frohes neues Jahr und bedankt, dass du in 2019 uns unterstützt hast, unsere Themen, unsere Sendungen geliked hast. Ich wünsche, dass du auch diese Reise in 2020 mit uns begleitet. Wir werden in 2020 von Plattform Mankulat Media Group Germany Restart sehr viele weitere Themen in unsere Sendungen reinbringen. Wir werden unsere Sendungen mit dir gestalten und deine Anliegen in unsere Sendungen bringen. Bleib gesund und munter und subscribe unseren Kanal auf YouTube. Dein Nizamuddin Sayyed. Guten Tag, lieber Zuschauer. Ethik, Verhalten, Toleranz. Was ist das alles? Darüber möchte ich mit euch heute reden und in weiterer Sendung teil werden wir mit einem Gast, mit unseren Gästen darüber unterhalten. Ethik. Durch Ethik wird eine Gesellschaft definiert. Ethik wird beeinflusst von einzelnen Menschenverhalten, die in dieser Gesellschaft leben. Was ist Verhalten? Verhalten wird durch Informationen, Emotionen von einzelnen Personen, durch ihre Aktion oder durch ihre Gedanken von dieser Person erzeugt wird. Diese Person wird nicht mit einem bestimmten Verhalten geboren, sondern dieses Verhalten wird für diese Person im Laufe der Zeit durch Beeinflussung seiner Umgebung, seine Relationen zu den anderen Menschen und seine Informationsbestand, was er von der Gesellschaft mit reinbekommt, dadurch wird sein Verhalten erzeugt. Die Informationen, die wir durch unsere Umgebung bekommen, die erzeugen Emotionen. Wir müssen unsere Emotionen, die durch die Information Einfluss erzeugt werden und die sind auch für unser Verhalten verantwortlich, in Kontrolle haben. Die Emotionen, die wir haben, für die Leute, für die Gedanken, für anderes als ich, die müssen immer positiv sein. Und dann können wir eine Miteinander Toleranz in der Gesellschaft bauen und dann können wir auch eine bessere Gesellschaft produzieren oder in der Gesellschaft, bessere Gesellschaft leben können. Und das ist auch im Endeffekt in einer Gesellschaft verantwortlich, ob das Gesellschaft eine tolerante Gesellschaft ist oder ob das Gesellschaft so ist, dass das da nicht keinen Platz für andere Menschen angeboten wird. Deshalb Toleranz ist das wichtigste Hauptparameter oder wichtigster Bestandteil der Ethik der Gesellschaft. Wir reden weiter in unserem zweiten Teil, was heißt Toleranz für einzelne Personen und welche Beispiele haben wir in unserer Gesellschaft hier in Deutschland oder in Pakistan. Intoleranz
in der Gesellschaft und Probleme und was für Effekte hat Intoleranz in unserer Gesellschaft. Wir haben da für unser heutiges Thema unseren Gast eingeladen. Das ist der Herr May schon. Und er ist US-Amerikaner, lebt eine Weile in Deutschland, hat das Welt von einer US-amerikanischen Sicht auch noch gesehen, als wohl auch von einer deutschen Sicht. Und fangen wir an. Erstmal herzlich willkommen. Ja. Kurz vorstellen, Herr May, von den Zuschauern. So, wie der Herr Kahn hat gesagt, ich bin seit 36 Jahren hier in Deutschland und ich habe viel gesehen. Ich bin ein Weltreisender. Ich bin schon überall in der Welt und ja, ich habe viel gesehen, viel erlebt. Diese 36 Jahre haben Sie auch viele Seiten gesehen, wo man sagt, okay, es war mal Zeiten gewesen und die Welt hat sich geändert und die Gesellschaft hat auch ebenso geändert. Wie werden Sie einen Vergleich? Ja, das ist sehr schwer. Ich meine, in 1983 haben sie Ost- und Westdeutschland gehabt. Ja. Die Grenze war von Tschechien, Rumänien, Bulgarien, alles war zu. Ja. Das war Westeuropa, Osteuropa. Richtig. Da waren es die kalten Kriegszeiten. Genau, sozusagen. die kalten Kriegszeiten. Und in 89 ist das alles geändert. Ja. Das war auch eine Wendepunkt, wo das Das ist Gesellschaft in die ja. ganze Welt und auch als wohl hier in Deutschland vieles geändert nach der Vereinigung von Ost- und Westdeutschland. Genau. Und das haben die auch live erlebt. Wie waren die Erlebnisse damals und was hat danach geändert? Können Sie unsere Zuschauer ein bisschen erzählen? Ja, ich habe an der Grenze gelebt, bin in den Supermarkt gegangen und ich konnte nichts Frisches kaufen. Alles, was frisch war, Orangen, Kartoffeln, war alles ausverkauft. Und wie sagten Sie, waren auch als Soldat, damals, auch wo Sie an die Grenze waren von West- und Ostdeutschland, wie waren die Verhältnisse oder wie die Leute mit Ihnen verhalten haben? Ja, die Ostdeutschen waren sehr happy, aber die haben auch gedacht, wir müssen ihnen Geld geben. Ja. Ich bin auch irgendwann mal an der Kasse und der Ostdeutsche hat nicht genug Kohle und er hat zurück zu mir gegangen oder zurück an mich geschaut und hat gesagt, gib mir 10 Mark. Ich habe nicht genug Geld. Ja. Und das war auch diese sozialistische Gesellschaft, was in DDR geprägt hat. Wir haben nur gesehen, das war damals nur Haus, Essen und Klamotten sozusagen. Ja. Geld an sich war nicht die Rede. Nee. Für die Westdeutschen, weil die an die Kapitalgesellschaft mit USA und Großbritannien und Frankreich zusammengelebt haben, oder das war total anders. Die haben an dem Kapitalmarkt beteiligt gewesen. Gell? Genau, genau. Und wie waren diese Differenzen, wenn sie auch in Ostdeutschland waren? Das war sozusagen total eine andere Welt. Ja, die Straße war ja nach der Wende. Mhm. Die Straßen sind alle neu gebaut, Ja. die Häuser sind alles neu. Die Ostdeutschen haben jetzt dann Mercedes gekauft, den BMW. Vorher können die das nicht. Vorher waren nur Trabi gewesen. Genau. Und dann haben die auch Geld gewechselt, 1:1. Und vor der Wende war das 12:1. Wir können sagen, und wie war die Stimmung in Westdeutschland nach der Wende? Weil wir hatten bis heute noch immer die Sprüche gesehen, hätten wir diesen Schritt nicht gegangen, wäre uns Westdeutschen gut gewesen. Ja, viele Leute haben gesagt, viele Leute waren glücklich am Anfang,
Und dann später, wann die Probleme auftauchen, haben die gesagt, warum bauen wir nicht die Baue, aber dieses Mal nicht 2 Meter höher. Ja. Weil die haben irgendwie das nicht eingesehen, dass von ihrer bezahlten Rente oder von ihrer bezahlten Kasse lebt die Ostdeutschen einfach, Genau. wo sie in der vergangenen Zeit nicht bezahlt haben. Das war auch sozusagen in einer Hinsicht schon recht gewesen, aber in anderer Hinsicht schon Probleme verursacht Genau. in der Gesellschaft. Und ja, es waren nicht nur die Ostdeutschen. Mhm. Dann haben wir auch die Prussen, die ehemalige Polen, das in den Teil von Deutschland gelebt hat. Ja. Und die haben auch dann die Hand gesagt. Und die Russen, die haben die gleiche gesagt. Die haben sich als Aussiedler genannt. Genau. Die haben nicht gesagt, die dann, sind kein Ausländer, sondern die sind Aussiedler, weil die irgendwann mal oder ihre Vorväter in Deutschland gelebt haben, dann waren sie nach Russland oder Polen ausgewandert und dann haben sie wieder zurückgekehrt und hatten ein Recht auf hier einen Aufenthalt gehabt, verlangt oder auch teilweise gehabt. Ja, die haben die Häuser bekommen oder Miete oder Wohnung bekommen und ohne Miete zu zahlen, weil die Stadt hat das bezahlt. Und die haben nicht gearbeitet, die haben die ganze Abend gefeiert und andere Leute im Haus mussten mal arbeiten. Und was haben die Leute, diejenigen, das hat eigentlich mit Deutschen oder Ausländern nichts zu tun, sondern einfach dieses Gedanke, dass ich gehe arbeiten und der andere vergnügt mit meiner Arbeit oder mit meiner Steuer. Genau. Und das war die Unzufriedenheit oder die Hauptgrund von der Unzufriedenheit oder. Genau. Und das war die Anfang von das Änderung von der Gesellschaft. Oder Anfang von Intoleranz, sagen wir. Genau. Wo die Leute haben keine Verständnis für diejenigen, die einfach sich das Leben genießen auf Kosten von die anderen. Genau. Oder auf Kosten von Staat, sagen wir. Genau. Und das ist leider bis heute so. Und eigentlich dieses soziale System gibt nicht in den USA. Ja. Nein. Derjenige, der nicht arbeitet, hat keinen Anspruch von Staat. Deswegen sind es mehr Obdachlose in den USA als irgendwo anders. Ja, aber wie finden Sie das System hier, wo das Staat für Ihre Bürger und Mitbürger. Ich finde das System nicht schlecht. Das Problem ist, manche Leute nutzen das System aus. Genau. Und das ist das Problem im System. Sehen Sie das? Die Stadt sieht nicht die Leute das. Und das Problem ist, Stadt kann auch, egal wie viel kontrolliert, kann nicht 100% kontrollieren. Genau. Da gibt immer welche Leute, wenn sie das vorhaben, die finden ihren Weg, dass sie belügen den Staat oder die Ämter von Leider. Genau. Und meinen Sie, das ist nur die Ausländer, wie hier vorgeworfen? Oh nee. Dass die Ausländer arbeiten? Nicht nur die Ausländer. Genau. Das ist auch Deutsche. Die Ja. machen das auch. Aber das wird in Medien nicht so oft gebracht. Natürlich nicht, weil das es sieht nicht so gut aus, wenn die Deutschen das machen. Ja. Aber die Ausländer, so wie du und ich. Ja. Ich war nie arbeitslos gewesen. Ich bin auch hier. Ich bin arbeitslos gewesen und ich habe auch ein Jahr war ich arbeitslos und ich habe nicht einmal von der Stadt oder vom Arbeitsamt einen Arbeitsplatz angeboten. Das ist das, dass diejenigen, die arbeiten wollen. Also meine These ist, Arbeit ist genug in Deutschland. Derjenige, der arbeiten will, findet auch eine Arbeit. Und diejenigen, die vorkommen und sagen, ich suche Arbeit seit 4 Jahren, seit 6 Jahren, finde keiner, da ist in meinen Augen Ausweg. Ja. Weil ich bin seit 96 hier, also über 23 Jahre und ich hatte die Probleme nie gehabt. Na klar, war ich auch in meinen Studienzeiten mal Arbeit suchen, aber wo ich gesucht habe, habe ich auch gefunden. Genau. Und wenn ich das finden kann, dann
irgendein anderer auch. Ich stimme dazu. Weil sie müssen arbeiten, sie werden Arbeit finden. Genau. Und gibt auch Situationen, wo man Situationen oder Situationen abhängig handeln soll. Wenn man nicht realitätsbedingt denkt, dann ist die Sache auch außer Hand. Ne? Man hat wenig Ja. Qualifikation und versucht oder träumt von einer sehr hohen Stelle. Genau. Man muss realistisch sein. Genau. Das ist auch viele Probleme, die denken, die sind in die Uni gegangen, die haben ein Diplom bekommen und automatisch sollen die 100.000 Euro bekommen im ersten Jahr. Ja. Das ist nicht, Nicht realistisch. Und Das wenn ist- einer davon, das kann passieren, aber nicht immer. aber nicht immer. Ja. Und, So. und dann hast du arbeitslos, dann bist du arbeitslos für ein Jahr oder länger, weil du möchtest nicht das Job nehmen, das der Genau. untere Volks machen soll. Und das ist auch sozusagen ein Vorstellungsproblem. Man hat sich mit die Tatsache oder wie sagt man, Raumrealität nicht angepasst. Man ist in seinem Kopf woanders, was nicht Realität anspricht und deshalb gibt es diese Probleme. Genau. Wenn man realistisch sein wird, dann wird genau analysiert und dementsprechend die gebrauchte Maßnahme durchgehen. Ja. Ich denke auch, viele Leute leben über ihr Lebensstil zu hoch Ja. und gehen in Miese, Ja, ja, weil die müssen mal eine dicke Karre haben ja, ja. oder eine dicke Wohnung Und und nicht das Anpassen. nicht anpassen leben. Und kommen wir jetzt auf das Thema in letzter Zeit Intoleranz oder Nicht-Akzeptanz vor Ausländer mit Migrationshintergrund oder Ausländer von orientalischer Kultur. Was sagen Sie dazu? Ich denke, das Problem ist in der Gesellschaft. Die Leute denken, dass alles sollte anpassen. Ja. Das Problem ist, die Leute kennen nichts anderes. Ja. Und die kommen in ein fremdes Land und wird gesagt, die müssen so leben. Ja. Ich lebe in Deutschland, ich spreche die Sprache, Ja. ich versuche, den Weg zu leben, wie das hier ist, aber im Herzen ist immer mein alten Leben oder mein Heimatleben ist in meinem Herzen. Ich denke, das ist nicht nur bei Ihnen so, sondern bei jeder. Jeder hat seine erste Liebe zu seiner Heimat, Genau. wo sagt man seine Wurzeln liegen und hat auch eine gewisse Zuneigung für seine Heimat, aber ein oder andere Weise weiß man auch, okay, der hat seine Heimat verlassen, der ist hier und der versucht auch ein oder andere Weise sich zu integrieren. Vielleicht manche gelingt das viel, manche gelingt das weniger, aber immerhin, wir reden auch hier in deutscher Gesellschaft über Meinungsfreiheit. Und meiner Meinung nach, Meinungsfreiheit ist nicht nur meine Meinung sagen oder äußern, sondern auch die Meinung von gegenüber Personen akzeptieren oder besser gesagt respektieren. Ja. Ja, Respekt ist ein großes Wort. Geben im Leben. Ja, ja. Und weil in der letzten Zeit ich sehe, dass das weniger wird. Und man ist. Ja, aber wie ändern wir das? Das ist das Ding. Wie ändern wir das, dass die Leute mehr Respekt füreinander machen? Was werden Ihre Meinung nach, was wäre Ihr Vorschlag, was wir heute in dieser Gesellschaft besser machen können? Ja. Wo die Gesellschaft mehr tolerant wird, mehr respektvoll miteinander geht. Ja, so wie ich vorher gesagt habe. Wir müssen mal leben, wie wir
Respekt zeigen, Mhm. wie wir miteinander kommunizieren Mhm. kann Ja. und weiteres vorleben. Ja. Also, Und nicht immer an uns selbst denken. ja, ja. Natürlich, das finde ich sehr gut, Ihr Punkt. Das Leben, auch die anderen, wie sie leben, das akzeptieren. Und wenn wir nicht nur an uns denken, sondern auch die gegenüber Person, dann ist diese Intoleranz oder weniger Respekt weg von dem Tisch. Genau. Und genau, wenn wir miteinander respektvoller gehen, dann diese Wut oder Hass gegenüber wird auch weniger oder weg weil von jemand anderen was zu verlangen oder anstatt jemand anderes was zu verlangen, müssen wir von sich selbst anfangen. Genau. Genau. Und das habe ich mein ganzes Leben gemacht. Ja, ja. Ich habe, weil ich Soldat vorher war, Mhm. ich habe nicht meinen Jungs verlangt, was zu machen, nicht bevor ich das erst gemacht habe. Ja. Selbst ein Beispiel sein, genau. Muss dann selbst ein Beispiel sein Ja. und nicht immer tun, was dir gefällt, egal. Das ist ein sehr guter Punkt und das würden wir auch von heutiger Sendung mitnehmen, dass das nicht nur an uns denken oder nicht nur ich, sondern was will die andere Person. Wenn wir nur eine gewisse Gedanken darüber machen, wird unser Leben, wird unsere Gesellschaft viel besser als jetzt. Genau, denke ich auch. So, ich danke vielmals an unseren Gast und auch an unsere Zuschauer. Wir machen Schluss vor dieser Sendung mit dieser Zusammenfassung, dass mit mehr Liebe zu gegenüber Personen, für unsere Nachbarn, für unsere Mitarbeiter, für die Leute, die wir Kontakt haben, können wir unserer Gesellschaft einen viel positiven Beitrag leisten, als im Vergleich, wenn wir nur an sich denken. So, ich würde an unsere Zuschauer sagen, vielen Dank für unsere Sendung zu sehen und würde Sie bitten, auch unsere Website und YouTube-Seite und Facebook like oder abonnieren, damit auch die weiteren Sendungen sehen können. Und ich danke recht herzlich unserem Gast. Vielen Dank. Nicht zu lange. Habe ich gern gemacht. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Wiedersehen. Okay.